Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Johannes Linke, Der Winter. Der Winter setzte früh ein. Es schneite fort und fort, und langsam versank das Land von den Bergen herab unter dem Schneeschleier. Im Grunde und an der Sommerseite hielt sich die Erde noch einige Tage frei, aber dann kam über Nacht der Frost. Eisnadeln nähten die Wasserlaken zu, aber die Kotschollen verkrusteten und wurden beinhart, und die Flocken überdeckten Wege und Wiesen und Wald. Das junge Korn spitzte noch eine Zeit lang hervor, dann stachen nur noch die braunen Strünke auf den alten Krautfeldern durch die weißen Decken, und schließlich waren Grund und Gras verschwunden.